Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir müssen immer noch herausfinden, wie wir auf die andere komische Insel kommen. Und ich werde jetzt noch mal probieren, mich da zu teleportieren. Weil auf der anderen Seite kommen wir leider nicht weiter. Das finde ich ein bisschen schade. Mal schauen, ob wir es da irgendwie weiter schaffen. Und einmal gehe ich nicht in den Strudel. Nein. Sondern da über. Okay. Kann ich irgendwie dorthin schwimmen? Nicht so ganz, hä? Gibt es keine Chance, dass ich dort hinkomme? Es muss doch irgendeine Möglichkeit geben, dass ich da in die Mitte komme. Das ist ja schon nicht möglich. Also, ich meine, das kann ja nicht quasi das Endgebiet sein. Komm schon. Der eine Fleck. Irgendwie muss ich doch dort hinkommen. Okay, da haben wir irgendwas, wo ich könnte irgendwo hin und so. Gehen wir mal unter Wasser. Auch nicht. Okay. Da haben wir auch nicht. Hallo, bitte. Okay, da haben wir irgendwas. Da müssen wir vielleicht irgendwann einmal noch rein. Es ist äußerst merkwürdig. Und ich finde das gar nicht toll. Und jetzt sind wir wieder da. Okay. Also wir haben keine Chance, reinzukommen. Was ich äußerst schräg finde. Und wir haben auch keine Chance, dort oben weiterzukommen. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, wie ich weiterfahren soll. Gehen wir mal den Mako-Baum um Rat befragen. Oder haben wir noch irgendein Item, das ich benutzen könnte? Wir haben eine Seekarte, wir haben irgendwas Corona-mäßiges. Aber sonst eigentlich nicht gescheit, hä? Ja, starten so. Mako-Baum, hilf mir! Vielleicht müssen wir auch mal so den Turm und so, weil er fast fertig ist und so. Kennst du das Geisterschiff, oder? Ja, das haben wir. Wir haben es gerettet quasi. Auf eine Art und Weise. Ah, Meerjungfrau. Vielleicht. Ich glaube, wir gehen mal beim Turm vorbei. Ich weiß nicht, ob es was bringt, aber ich glaube, wir gehen mal bei dem huren Turm vorbei. Vergangenheit oder Zukunft? Ich glaube, ist egal. Gehen wir mal in der Zukunft. Dann kommen wir vielleicht eher vorbei. Okay, da ist offen und wir kommen nicht weiter. Tun wir uns mal teleportieren. Wahrscheinlich kommt wieder genau das Gleiche. Oh, eine komische Macht hält dich davon ab, komisch durch die Zeit zu reisen. Ja. Was ich gesagt? Ja. Ja, ist okay. Es ist äußerst merkwürdig. Äußerst merkwürdig. Dann nehmen wir halt von da aus uns teleportieren. Tch. Wobbel, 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 wobbel. Gut, jetzt sind wir da. Mal schauen, ob wir jetzt reinkommen. Vielleicht ist der Turm immer noch zu. Okay, da ist schon mal offen, das ist gut. Und da ist auch offen, wow. Okay, schwarzer Turm. Hey du, ich gehe einfach mal gerade durch. Oh. Die kommen ja nicht auf mich zu, solange ich nicht auf dem gleichen Feld bin. Gut, oh wow. Hat ja voll gebraucht. Aber wir sehen, dass der Turm schon ein bisschen weiter gebaut ist. Das heißt, vielleicht ist es gar nicht so schlecht, dass wir mal da sind. Und ich weiß ja nicht, ob die einfach die Viecher da als Haustier halten. Oder ob das Böse quasi die Viecher anzieht wie Lichtmotten. Oder ob einfach das die Arbeiter sind, die verwandelt worden sind. Oder keine Ahnung. Ob das Angestellte sind. Aber es sieht eher aus wie Tiere, von dem her ist eher unwahrscheinlich. Ah, hey du. Ah, Gott verdammt nochmal. Hätte ich gern das da hier. So, tot, tot. Ach, der Bumerang hilft schon ein bisschen. Oh Gott. Okay. Kannst du den auch? Ja. Wow. Das ist ja fast ein Kunststückchen gewesen. So. Mega. Oh fuck. Wow. Nein, danke. Und ihr seid auch nervig. Und so. Es ist zwar bei dem Augding ist zwar gestanden, wir sollten irgendwas machen von wegen Vergangenheit und Zukunft und so, aber ja, wow. Okay. Das Lustige ist ja, der Dungeon in der Zukunft ist ja offen gewesen. Also der Level 3 Dungeon, wo wir beim letzten Mal vorbeigeschaut haben. Aber wir hätten ja in der Vergangenheit quasi aufgemacht, aber ja, wieso laufe ich jetzt wieder zurück? Aber weil ja quasi die Vergangenheit, wo wir da haben, auch wenn wir in der Vergangenheit quasi weiterleben und noch so viel Zeit verbrauchen, das ist immer noch die Vergangenheit von der Zukunft. Dass wir können so lange in der Vergangenheit bleiben, wie wir wollen. Wir werden so oder so mit dem Auge Tür öffnen. Ich finde, das irgendwie noch, wenn man sich so Gedanken darüber macht, geht so Brain Blow. Oh, aua. Oh Mann. Gott. Ah, gut. Wir kommen auf eine Art vor. Au. Das sind Ritter. Und die mag ich nicht. Zum Glück haben wir so viel Härte. Oh Gott. Und die sterben natürlich auch nicht mit einem Hit. Wo kommen da? Oh. So, ein Herzchen für mich. Wo kommst du? Du kommst da gut. Stirb. Danke. Nochmal das Herz für mich. Wow, ihr seid aber heute großzügig. So. Oh wow. Ich nehme mal die goldene Mitte. Aha. Vielleicht auch nicht. Vielleicht nehme ich auch links. Oder vielleicht nehme ich rechts. Was? Willst du mich verarschen? Okay, solange ich nicht weiß, wie ich muss laufen. Oh wow. Willst du mich? Aha, ist doch nicht wahr, oder? Okay, ich glaube, wir gehen zurück und ich spule mal kurz ein bisschen vor. Okay, also eigentlich kann ich wollte zum Makrobaum gehen. Aber ich habe nicht gewusst, dass wir da rein können. Also abgesehen davon, dass wir unsere Kerne wahrscheinlich könnten auffüllen. Hey. Ah, die spedieren uns wieder raus. Okay. Komisch. Naja, gehen wir zum Makrobaum. Weil ich bin ziemlich ratlos im Moment, gell? Muss ich ehrlich sagen. Vielleicht hätte ich letztes Mal ein bisschen besser sollen aufpassen. Gib mir einen Tipp, Makrobaum. Du hast es bis zur letzten Essenz geschafft. Ich stehe hinter dir. Oh, fick dich doch! Ich brauche Hilfe, nicht irgendwie. Mal schauen, ob der erwachsene Makrobaum was zu sagen hat. Hoffen wir's einmal. Euer erwachsener Makrobaum. Die letzte Essenz muss irgendwo in Labyrinthia versteckt sein. Viel Glück! Oh. Geh mal, ich bestiege dich jetzt aus Strafe, dass du mir nicht hilfst. Ah. Okay, da ist irgendwie offen, da ist aber nichts drin, okay. Da haben wir einen Gascha-Kern, wer braucht das schon? Wir haben übrigens auf dem Hinweg haben wir noch, oh, du heilst mich, dankeschön, heil zurück. Wir haben auf dem Hinweg noch einen Ring gefunden, wo, keine Ahnung, naja, wirklich helfen tut uns da auch nicht. Da haben wir nochmal einen Gascha-Kern, oh wow, vielen Dank. Ah, da ist auch wieder nichts. Und weiter und weiter und weiter und weiter und weiter und weiter. Haben wir da noch was? Nochmal ein Gascha-Kern. Oh wow. Die Entwicklungen. Und da innen ist auch nichts. Wow, super. Ich hasse es. Wisst ihr was? Ich habe keine Ahnung, was genau ich machen muss. Also ich habe wirklich keinen Blassen. Ich weiß, dass wir irgendwo da hinten sollten sein, aber von da aus kommen wir nicht in das Gebiet. Und von da unten aus auch nicht. Der einzige Hinweis, den wir wirklich haben, Ist, wir haben ein Auge. Und was nützt uns da? Gar nichts. Wir haben eine komische Statue können verschieben und das ist auch alles gewesen. Ah. Ich glaube, ich tue noch mal kurz ein Speed da hinlegen, oder wie wird man das nennen? Vorspulen. Wir gehen zu der Augenhöhle. Und wenn ich dort nichts finde, dann beende ich die Folge. Ah ja. Beweise Mut und Weisheit und Kraft, erst dann öffnet sich der Pfad in die Vergangenheit. Mut, Weisheit, Kraft. Ich weiß, das sind die drei Triforce. Aber was hilft uns das genau? Muss ich die irgendwie sammeln, oder was wollt ihr? Oh, ich glaube, ich weiß, was ich muss machen. Moment. Also Moment. Wir haben Mut, wir haben Aua, wir haben Weisheit. Das ist wahrscheinlich der Rätsel da. Und Kraft. Nein, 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 du willst da gar nicht. Fuck. Okay, du kommst nicht so weit. Das finde ich praktisch. Du gang mal aus meinem Weg, bitteschön. Dankeschön. So, Mut, Weisheit und Kraft. Ich glaube, von da aus kann ich sogar weit kommen, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Okay, so. Und Schwerter draus rüsten, wegen behinderter Fledermaus. Nee. Nein! Wow. Gut. Okay, wir haben Mut, wir haben Kraft, wir haben Weisheit. Was hilft uns das? Wir wissen, dass wir da irgendwo irgendwas machen müssen. Wir haben... Da kommen wir nicht wirklich weiter, also so von wegen Schwimmen und so, aber wir können den hier verschieben. Hilft uns das? Können wir... Ah, ich glaube, ich weiß... Oh, bin ich blöd oder was? Bitte sag mir, dass das nicht wahr ist. Okay, ist es nicht. Hä, wieso soll ich denn die Statue verschieben? Was hat's mit dieser Statue auf sich? Ich weiß es doch nicht. Okay, aber das Spiel fängt irgendwie an zu legen. Darum sage ich bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns wieder. Tschüss.